Paul Klee Letztes In Herzensmitte als einzige Bitte verhallende Schritte. Von der Katze ein Stück, Ihr Ohr löffelt Schall, Ihr Fuß nimmt Lauf, Ihr Blick brennt dünn und dick, Vor ihrem Antlitz kein Zurück, Schön wie die Blume, Doch voller Waffen und hat im Grunde nichts mit uns zu schaffen.